Ja, Jesus hat uns ein wunderbares Geschenk gegeben. Wenn wir an ihn glauben, dann dürfen wir uns taufen lassen. Wir dürfen mit unserem ganzen Wesen, Sein, Körper erfahren und erleben, was es bedeutet, zu Jesus dürfen zu gehören. In Matthäus 28 sagt Jesus uns: „Geht hin und macht alle Menschen zu Jünger.“ Wenn du ein Jünger von Jesus bist, das heißt, wenn du Jesus nachfolgst und mit ihm laufst, dann kommt der nächste Punkt. „Und taufen sie auf den Namen vom Vater, vom Sohn und vom Heiligen Geist.“ Das bedeutet, man geht ins Wasser rein. Dann wird man untertaucht. Im Römer 6 wird das beschrieben, dass wir wie mit Jesus in den Tod getauft werden, in den Tod hineingehen unter das Wasser. Aber dann steht auch, dass wir mit Jesus dürfen auferstehen, aus dem Wasser wieder auftauchen und am eigenen Leib durch erleben, was es bedeutet, ein neues, ewiges Leben haben in Jesus Christus. Ist das dran für dich? Wenn du eine Frage hast oder wenn du denkst, mal, du möchtest dich taufen lassen, dann melde dich doch. Am 26. haben wir Taufvorbereitungsabend. Allenfalls finden wir auch einen anderen Zeitpunkt, um darüber zu reden, austauschen, Fragen klären, sodass wir am 30. Juni miteinander dürfen die Taufe feiern. Vielleicht bist genau du damit gemeint.